Meine sehr verehrten Damen und Herren, beim Zimmer aufräumen habe ich meine Motivation wieder gefunden. Und genau die nutzen wir jetzt aus. Für das Stockwerk Nummer 10. Pyramidia. Okay, Stockwerk 10 heisst Pyramidia. Oh. Ich bin gespannt, was mich hier erwartet. Aha. Wir kennen es. Zuerst mal den ganzen Raum ab. Wow. Wie ist das passiert? Ja, ich kann mich nicht bewegen. Ah! Souverän ausgewichen. Okay, über die Platte sollte ich nicht laufen. Ja, typisch Pyramide. Die versteckten Fallen da. So Sachen da. Irgendwie einen Schalter auslösen, indem man drauf trittst oder etwas reinstossest oder so. Boah. Wett nicht, ich müsste im alten Ägypten wohnen. Nein, danke. Da gang kaputt. Naja. Das stelle ich mir extrem brutal vor. Kerzli, Gelteli. Hey, ja, hey. Du darfst nicht mal in die Nähe kommen. Okay, das sieht so aus, als könnte ich es abschiessen. Er hat Schiessen gesagt. Abschiessen, wollte ich sagen. Okay, es hat mich verarscht. Naja. Okay, mir scheint hier nicht zu sein, aber ich traue dem Brot hier noch nicht ganz. Ich tue mal Fluigi reinsetzen. So, weil Fluigi wird wohl immun bleiben, wollte ich sagen, aber passiert nichts. Naja, es muss weiter. Oh. Es muss weiter. Eieiei, das kann man sicher abnehmen. Mhm. Ah. Wir werden zu Grabräuber. Oh. Ich kann mir aber noch vorstellen, dass auf Grabräuber etwa Todesstrafe damals war. Oh. Lol. Okay, ich kann nicht so tanzen. So. Ja. Au! Geil gemacht. Da haben wir jetzt niemand können rechnen. Und dass das so kommt. Aber verdammt gut gemacht. Ah Mann. Ich liebe so Sachen. Entdecken. Wunderschönes Spiel. Wunderschöne Details. Und jetzt. Aha. Okay. Aber was sind ihr? Elefantenstatue. Haben die mir jetzt auch Geld gegeben? Ich kann das Zeug auslöschen. Und es ist wieder angegangen. Entschuldigung. Nicht wollen. Ah! Ich kann auslöschen. Und passiert nichts. Schade. Ich habe nicht gehofft, wenn wir alle drei Fackeln gleichzeitig nicht brennen, dass etwas passiert, aber irgendwie nicht. Und da ist ein Sandhaufen. Der lässt sich entfernen. Ah, selbstentzündende Fackel. Sehr cool. Das ist nicht nur ein kleines Räumchen. Ziel laut Karte. Allerdings geht es da auch nicht so weiter. So. Aha. Oh. Ah, Luigi, kümmere dich drum. Geil. Ah. Cooles Rätsel. Jetzt soll ich schauen, ob die Fledermaus noch irgendwo sind, weil die haben mir Schaden zugefügt. Hey, was macht Luigi da? Hey. So. Eins hinterziehen. So. Wir stehen uns selber im Weg und es sind so kleine... Was? Kobras. Luigi, ist gut. Es braucht die nicht mehr. Oh. Thumbnail. Ich meine, schick sieht das da aus. Wir können den ganzen Sand aufsaugen. Oh. Das kann ein Zeitchen dauern. Ich hoffe nicht. Okay. Es wird erst zwei Schwierigkeiten haben, nehme ich an, weil so Sand ist gerne mal Heimat von so Skorpionen und so weiter. Ich hoffe, von denen finden wir nicht zu viel, weil es kann giftig und gefährlich werden. Ich räume da mal auf. Und ja, nein. Ich mache mal so weiter. Und bevor wir die nächste Folge dann anfangen, wird der Sand hier aufgeräumt sein. Aber das heisst, wir tun jetzt mal auf die, hey, Sachen konzentrieren, die rumliegen. Da zum Beispiel. Also wenn das keine Öffnung ist. Es scheint. Okay, mein Fehler. Gehen wir zu der Oase hingere. Nee. Na, so bin ich fast schneller. Ist aber auch eine gute Idee. In die Wüste mit dem Staubsauger. Oh, kommt da jedes Mal wieder nachher. Holy. Okay. Muss ich kleinen weg? Hindern. Wir sind Schwänzli packen. Oh, der kleine Cape. Jetzt klar, dass Fata Morgana war. Der Fata Morgana ist eine optische Täuschung in der Wüste. Und das ist absolut eine optische Enttäuschung gewesen. Okay, warten, bis er raufkommt. Dann gerade blenden, hindern, packen. Der kann absolut nichts, Kollege. Du hast einen stärkeren Auftritt gehabt. Ich liebe das Geräusch. Okay, es geht weiter. Der Typ hat irgendetwas bewacht. Natürlich hat er irgendetwas bewacht. Er hat Ruhe. Aber nur mit Geld. Okay. Okay, da geht's gerade nicht so durch. Hey. Okay, nein, ich habe gesagt, ich schaue rum. Oh, ich habe eine Goldbar vergessen. Ja. Ich sollte das Geld auflesen, wenn ich schon Geld habe. Oh. Muss ich etwas einsetzen? Muss ich euch? Hi? Wette geht nur in die Hälfte rauf. Und du? Du machst gar nichts. Wollen wir rein oder wollen wir links noch schauen? Wir gehen rein. Wir gehen rein. Wie gesagt, beim nächsten Mal werde ich draussen noch mehr Sand aufräumen und dann auch die Geheimnisse zeigen. Oh, ist schon wieder Endgegnerzeit? Nein, jetzt haben wir doch schon im Museum haben wir doch schon so ein Mini-Level gehabt. Kann ich jetzt nicht schon wieder ein Mini-Level kommen? Wie ihr gemerkt habt, immer wenn es einen Final Boss gibt und so weiter, sind die Level viel kleiner und gehen viel schneller. Wir finden auch die Juwelen und so weiter alles viel schneller. Und ja, jetzt haben wir auch die ersten Juwelen schon recht früh bekommen. Darum habe ich ein bisschen Schiss, dass es, naja, alles was Level schon wird, aber es war ein bisschen früh. Okay, da wird Geld rauswedeln. That's it? Hey. Okay. Was ist das gewesen? Hast du Trank auftun? Und sonst bist du leer. Sicher nicht. Doch? Oh. I'm gay now. Oh, da alles ausräumen, was man ausräumen kann. Oh Gott. Ja, das Spiel macht seinem Namen wirklich alle Ehre. Also in seinem Namen, seinem Vorgänger, so ein gruseliges Spiel ist. Das meine ich. Die letzten paar Ebenen sind schon recht gruselig gewesen. Der Crazy Dude im Keller unten. What? Und jetzt Grabstätte vom Pharao. Früher haben sie ja verdammt viel Schätze und so weiter in die Grabkammer da. Und darum sind sie ja des Öfteren ausgeraubt worden. Und heute? Oh. Ja, wäre ich aufgeschrocken. Die Mumie. Jungs! Pah, nice aber. Jungs, ich glaube, das Level vor dir ist da. Sorry, komm grad. Da wollte ich jetzt nicht da. Ah, da ist es. Nur Handy immer, bis man die findet. Ich kann nicht nur empfangen, gibt es ein Problem? Du bist in eine Treibsandfalle geraten. Solche Fallen sind Klassiker an Pyramiden. Luigi, du musst einen Weg herausfinden und Vorsicht vor weiteren Fallen. Zuerst mal muss ich die Spinne eliminieren. Boah, Schlange. Das Tricky ist, die Spinne eliminieren, ohne den Treibsand viel weiter runterzutreiben. Hey! Blödsinn. Ich kann aber sagen, tierische Gegner kann man doch mit Licht töten, habe ich gemeint, so wie der da. Eben. Aber das mit dem Sand aufräumen, was ich noch erwähnt habe, ja, wann machen wir jetzt das? Ja. Aber so Sachen sind Grabräuber blüht, dazumals. Wenn sie versucht haben, der Königin Kleopatra ihr Grab zu räumen und so weiter und so fort. So, jetzt können wir aber ein bisschen runter. Können wir mit ihr interagieren, wie zu dem vorhin. Ah. Tatsächlich. Aha. Nein. Mach zu. Typ. Doch, also wenn da unten nichts ist. Ne? Wirklich nicht? Okay. Okay, nein, das scheint wirklich nichts zu sein. Jetzt erwartet, dass wir da noch ein Juwel oder so finden. Aber in diesem Fall nicht. Und wenn doch, finde ich es richtig scheiße. Naja. Ich habe gesucht, was ich kann suchen. Ich muss jetzt warten, bis das sich Turm wieder aufsandet. Also euch kann ich nicht so lange warten. Wir sehen uns gerade. Ich habe gemerkt, dass ich das Sand eigentlich auch einfach verschieben kann. Lol. Okay. Auf Wasser oben. Gift viel. Das heisst, da wird scharf geschossen. Ich sage es noch. Da komme ich nicht durch, aber ich glaube, Luigi ist da recht resistent. Und dann kann man da sicher irgendeinen Schutz schaffen. Genau. Ach, Pyramiden haben wirklich sehr grosses Potenzial für Rätsel. Oh. Hoi. Wie krieg ich dich? So. Nee. Da geht's nachher weiter. Aber ich die Spinne da unten noch. Ah, ja. Perfekt. So. Wieder geht's. Ein Sargtüre-Ding. Da oben ist eine Tür. Vielleicht führt dich oben die Weg nach draußen. Und du bist irgendwie zu dieser Tür gegangen, Luigi. Das Danke für den Hinweis und vor allem, wo weißt du das? Habe ich eine Kamera dabei? Habe ich eine GoPro? Okay, es ist ein Türensystem. Das Türen gleich Sargsystem. Wow. Geil. Ich denke mal, wenn wir ein bisschen weiter höheren Sand haben, können wir mit dieser Statue hier interagieren. Oh. Okay. Holy. Gut, der sieht natürlich nichts. Ich hätte jetzt gedacht, dem Typ einfach das Toilettenpapier abziehen, aber Ja. Dem scheint nicht so zu sein. Wow! Kann ich das Toilettenpapier wegpusten? Da bin ich. Drei Schritte macht er und dann greift er an. Ich muss ihn irgendwo reinrennen lassen, wahrscheinlich. Okay, boah, der macht gar nichts. Soll ich mal Cash einsammeln? Ja. Ich kann ihn so ein bisschen umnieten. Und? Aha, dann kann ich ihn noch packen. Na also. Ja. Ah, das war nur ein Geist gewesen. Wer hätte das gedacht? Ich sicher nicht. Yes! Cool gemacht. Dü, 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 dü. Ich muss euch jetzt schon vorwarnen, heute wird es ein bisschen eine kürzere Folge. Wenn ihr auf die Videolänge schaut, werdet ihr das schon gemerkt haben. Aber ich habe nachher noch Termin und darum, naja. Aber gerade gar keine Folge kann ich dann auch nicht machen. Darum, ja, kommt halt nur eine kürzere. Eine kürzere, ja voll. Sorry, das wollte ich noch probieren. Na also, geht heute doch noch etwas durch. Matrioschka? Ach komm jetzt. Oh, ein Juwelengeist. Ja. Der tut's, kann ich so nicht schaden, man kann nur so schaden. Was auch immer ich gerade ausgelöst habe, ich habe es einfach nicht wollen. Ah, aber es kommt gerade recht. Wow. Ich kann fragen. Wie habe ich es ausgelöst? Ich bin einfach da drunter gestanden? Oder habe ich es ausgelöst, weil ich den Juwelengeist gefunden habe? Wow. Oder ist es ein zeitliches? Ist da ein Loch? Kann ich da rein? Nö. Und jetzt weg! Okay, dann macht er regelmäßig da seine Runde. Mhm. Ja, wenn er das will, darf er das gerne machen. Ich bin der Letzte, der daran verhindern will. Ja, da kann man auch noch auftun. Oh. Meine tierischen Freunde wieder. Und endlich sind sie. Ist mir gelungen, sie zu besiegen. Und das scheint tatsächlich gegen das Zeitintervall zu sein, in dem der Typ da kommt. Da ist, glaube ich, ein Gegner wieder drin. Da kann ich auf jeden Fall nichts machen. Okay. Ja. Oh. Okay, das ist jetzt mein Fehler, das habe ich gesehen. Dang it. Kann man aufhalten. Junge! Nein, da kann man nicht mehr sein. Ja, macht ja nichts. Au! Macht ja nichts, sagt er. Und nimmt fett Schaden. Aha. Oh! Scheiße! Okay, einmal umrühren. So. Hinterziehen. Mit A drehen lassen. Oh, Da isch ein anderer Geist. Ist das wieder ein Büselgeist? Auf jeden Fall muss ich ein bisschen weg. Ja, es ist ein Büselgeist. Meine Frage ist: Wo ist Büsel? Nein, ist kein Büselgeist. Was ist das für ein Geist? Auf jeden Fall ist er mir im Weg. Okay. Er versteckt sich gut. Kann man da schauen, wo er ist? Also, der hat keine Vibrationen bei euch. Aber er schon, glaub mir. Attack! Oh, Sneak Attack! Und ich bin vor allem jetzt gerade tot. Puh, das war ein spezieller Geist, aber so einen schon mal gehabt. Ja, Luigi wird weg im Fall. Neuer Roller und du bist tot. Einfach, dass ich es mal gesagt habe. Okay. Ich muss schauen, dass ich an Herzen komme. Ich hoffe, hier innen finde ich Herzen. Oh, da ist tatsächlich ein Herz. Und Schlangen. Schlangen wären noch gut. Kobras. Ja, okay. Wenn es nur Schlangen wären, easy. Aber nein, es sind Kobras. Verfickt giftige Schlangen. Holy shit. Ach, Deutsch. Das ist noch ein Raum, den werden wir noch erkundigen. Erkunden. Genauso wie der. Schatzkammer. Wir fangen, glaube ich, die Schatzkammer an. Was es da für einen Schatz gibt, erfahren wir. Erfahren wir es heute noch? Mal die Zeit schauen. Wir erfahren es heute noch. Nein, wir erfahren es nicht mehr. Ich tue einfach noch schnell das alles hier zusammensuchen. Bei dem dürft ihr mich begleiten oder auch nicht. Absolut euch überlassen. So. Ich muss noch ein bisschen Sachen suchen, Herz und so weiter. Ihr versteht mich. Ja. Was das da genau ist, finden wir beim nächsten Mal raus. Sieht immer spannend aus. Das muss auch dann beim Krokodil anhalten oder so. Geil. Eine spannende Sache auf jeden Fall. Die Pyramide. Viele Rätsel kommen auf uns zu, viele Räume zum Erkunden. Ich hoffe, ihr freut euch genauso wie ich. Oh. So, jetzt bin ich wieder ein bisschen gesund. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dahin und ciao.